Hattest du schon mal Angst vor was, das am Ende gar nicht so schlimm war, wie du dachtest? Stell dir vor, du bist in Norwegen, wo Fjorde sich tief in die Berge schneiden wie Riesenfinger, wo Wasserfälle von Klippen runterstürzen und wo 3 schlaue Ziegen gleich eine wichtige Lektion zeigen. Also, mach die Augen zu, wenn du magst, und komm mit mir in den Wald der Geschichten. Norwegen! Oh Mann, was für ein magischer Ort! Stell dir hohe Berge vor, mit Schnee obendrauf, sogar im Sommer. Tiefblaues Wasser so klar, dass du bis ganz nach unten sehen kannst, und grüne Täler voller bunter Wildblumen. In so einem Tal lebten 3 Ziegenbrüder. Keine besonderen Ziegen, einfach normale Böcke, die gerne Gras mampften und auf felsige Hügel kletterten. Aber es gab ein Problem. Sie hatten fast das ganze Gras auf ihrer Seite vom Tal aufgefressen. Auf der anderen Seite vom Fluss aber, oh, hättest du das mal sehen sollen. Das Gras war so grün und saftig, es hat praktisch im Sonnenlicht geglitzert. »Wir müssen über die Brücke, um zu der Wiese zu kommen«, sagte die kleinste Ziege. Die mittlere Ziege nickte. »Aber unter der Brücke wohnt ein Troll.« Also, in norwegischen Märchen sind Trolle grummelige Wesen. Dieser bestimmte Troll lebte schon seit Jahren und Jahren unter der Brücke, und er mochte es gar nicht, wenn jemand drüber ging. Überhaupt nicht. Die 3 Brüder schauten sich an. Sie hatten Hunger. Das Gras sah lecker aus. Was sollten sie bloß machen? Hier wurden die Ziegen schlau. »Lass uns zusammenarbeiten«, schlug die kleinste Ziege vor. »Ich geh zuerst. Ich bin so leicht, meine Hufe machen kaum ein Geräusch.« Also ging die kleinste Ziege auf die Holzbrücke. Tripp, trapp, machten seine winzigen Hufe. »Wer trippelt und trappelt da über meine Brücke?« brüllte der Troll und tauchte auf mit wilden Haaren und einem sehr grummeligen Gesicht. Das Herz von der kleinen Ziege schlug schnell, aber er erinnerte sich an den Plan. »Bin nur ich, die kleinste Ziege. Ich gehe zur Wiese, um Gras zu fressen. Aber weißt du was? Mein Bruder kommt gleich, und der ist viel größer als ich.« Der Troll dachte darüber nach. Eine größere Ziege? Na gut, du darfst rüber. Und die kleinste Ziege flitzte sicher rüber. Als nächstes kam die mittlere Ziege. Tripp, trapp, machten seine mittelgroßen Hufe. »Wer trippelt und trappelt da über meine Brücke?« brüllte der Troll noch lauter. »Ich bin es, die mittlere Ziege«, sagte er mutig, obwohl seine Beine ein bisschen wackelten. »Ich gehe zu meinem kleinen Bruder. Aber unser großer Bruder kommt als nächstes, und der ist riesig.« Der gierige Troll grinste. »Eine noch größere Ziege? Dann geh rüber.« Zum Schluss kam die größte Ziege, und der war stark. Tripp, trapp, donnerten seine schweren Hufe. »Wer wagte es, über meine Brücke zu trippeln und zu trappeln?« brüllte der wütende Troll. Die große Ziege stand aufrecht da. »Das bin ich, die größte Ziege, und ich habe keine Angst vor dir.« Der Troll kletterte auf die Brücke, bereit, Ärger zu machen. Aber die große Ziege senkte ihre Hörner und rannte los. Wumms! Und stieß den Troll direkt von der Brücke in den kalten Fluss runter. Der Troll prustete und platschte und schwamm flussabwärts davon und beschloss, sich woanders eine ruhigere Brücke zu suchen. Alle 3 Ziegen kamen sicher zur Wiese, wo sie das süße Gras fraßen und richtig gesund und glücklich wurden. Jetzt gibt's da was Interessantes, was Leute in diesem alten norwegischen Märchen bemerken. Die 3 Ziegen hatten Angst, ich mein, richtig Angst. Der Troll war groß und laut und sehr grummelig. Aber anstatt aufzugeben oder es alleine zu versuchen, machten sie zusammen einen Plan. Die kleinste Ziege nutzte ihr schnelles Denken. Die mittlere Ziege nutzte ihren Mut. Die größte Ziege nutzte ihre Kraft. Jeder Bruder hatte was anderes anzubieten, und indem sie zusammenarbeiteten, kamen alle sicher über die Brücke. In vielen Märchen aus der ganzen Welt entdecken Charaktere, dass Zusammenarbeit ihnen hilft,
Herausforderungen zu meistern, die sie alleine nicht schaffen könnten. Verschiedene Leute bringen verschiedene Stärken mit, genau wie die 3 Ziegen. Also diese Woche habe ich darüber nachgedacht, wann Zusammenarbeit mit anderen schwierige Dinge leichter macht. Wenn was knifflig wirkt, vielleicht was Neues lernen oder eine Aktivität ausprobieren, die schwer scheint. Manchmal ist alles anders, wenn man Hilfe oder es mit jemandem zusammen macht. Vielleicht kann jemand, der es schon einmal gemacht hat, zeigen, wie es geht. Vielleicht macht's mit einem Freund zusammen weniger Sorgen. Vielleicht hilft's schon einfach, wenn jemand in der Nähe ist, der an dich glaubt. Und hier ist noch was, das mir aufgefallen ist. Wenn dir jemand bei was Schwerem hilft, fühlt es sich oft gut an, anderen auch zu helfen, wenn die vor ihren eigenen Herausforderungen stehen. Ich frage mich, ist dir schon mal aufgefallen, wie unterschiedlich es sich anfühlt, was Schwieriges alleine zu probieren, im Vergleich dazu, wenn man es mit Hilfe probiert? Oder wie es sich anfühlt, wenn du jemandem anders bei was hilfst, das sie oder er knifflig findet? Das sind einfach Sachen zum Nachdenken. Jeder findet das irgendwann auf seine eigene Art raus.